Der Landesrat Ungarn deutscher Chöre, Kapellen und Tanzgruppen ist dieses Jahr, wie wir darüber in unseren Sendungen mehrfach berichtet haben, 20 Jahre alt geworden, und zu diesem Jubiläum hat der Landesrat in der Serie Landesrat-Auswahl eine neue, die fünfte CD mit deutscher Volksmusik aus Ungarn herausgebracht. Diese neue Sammlung möchte ich Ihnen heute vorstellen. 11 Kapellen, kleinere und größere, spielen die insgesamt 20 Stücke, die auf der neuen CD ertönen. Selbstverständlich zählen sie zu den zurzeit besten ungarndeutschen Blas- bzw. Harmonika-Musikformationen landesweit, die in den Qualifikationspräsentationen des Landesrates am besten abgeschnitten haben. Ich danke dem Landesrat ungarndeutscher Chöre, Kapellen und Tanzgruppen für das Material und ganz besonders dem Chefredakteur des Internetblattes Landesrat Forum, Manfred Meyerhofer, für die Informationen. Die Verischwarer Blasmusikkapelle blickt auf eine 110-jährige Vergangenheit zurück. Sie wurde am 15. Mai 1893 von Jakob Mauterer gegründet. Er und seine Nachfolger, sein Sohn und sein Bruder, standen als Kapellmeister bis 1953 an der Spitze der Kapelle. Damals zählte die Kapelle schon 18-20 Mitglieder. Ihnen folgten Janusz Nick, József Vöröschvári und Janusz Feldhofer. 1989 wurde die Kapelle neu gegründet und hatte und hat seitdem schöne Erfolge. An der Qualifizierung im Jahre 1996 erhielt sie den Titel Festivalkapelle. 1997 wurde auch eine CD der Verischwarer Blaskapelle herausgegeben. Die Musikkapelle nimmt begeistert an kirchlichen und weltlichen Veranstaltungen der Stadt und der Umgebung teil und erfreut sich überall großer Beliebtheit. Der Kapellmeister ist Balint Vuzas und der Vorsitzende des Musikvereins Johann Feldhofer. Die Verischwarer Blaskapelle spielt die Lenci-Polka, eine Bearbeitung von Anton Forkosch.